Vor mir liegt ein wundervoller neuer Tag. Ich begrüße und segne dankbar diesen neuen Tag. Ich segne mein Handeln und Sein. Ich segne meine Familie und unser Haus. Ich segne dankbar die Fülle meines Lebens. Ich segne meine Gesundheit, meine Vitalität und Lebensfreude. Ich segne jeden Gedanken und meine Gefühle. Ich segne jeden Atemzug und gehe bewusst in einen gesegneten Tag und bin ein Segen für jeden, der mir begegnet. Ich spüre den Segen in mir, in jeder Pore, in jeder Zelle. Ich bin Segen. Worauf immer ich jetzt meine Aufmerksamkeit richte, die segensreiche Aufmerksamkeit, dorthin fließt der Segen, der ich bin. In diesen Tag. Und ich spüre, wie dieser Tag durch mein So-Sein, durch mein Segensein gesegnet ist. Ich weiß, es geschieht nur Segensreiches. Alle Menschen, die an diesem Tag in mir oder im Außen in Erscheinung treten, mir bewusst werden von diesem Segen, der ich bin, erreicht. Ich spüre die Wirkung des Segens auf meine Gedanken, meine Gefühle, meinen Körper, meine Organe, auf mein Gemüt, wie es segensreich leicht wird und in den Tag hinausstrahlt. In diesem Bewusstsein gehe ich durch einen gesegneten Tag, erfülle voller Freude meine segensreiche Aufgabe und bin aus tiefstem Herzen dankbar für diesen gesegneten Tag. Jeder Augenblick lädt mich ein, einzutreten in die Leichtigkeit des Jetzt. Und ich erkenne dankbar, wer ich bin, wer ich wirklich bin. Ich bin die Präsenz, die diesen Augenblick erfüllt. Ich bin da. Und ich bin mir gewahr darüber, bewusst zu sein. Ich erfahre mich in diesem Augenblick. Nichts wird gebraucht. Nichts muss hinzugefügt werden, weil ich bin. Das Bewusstsein über meine Existenz, ich bin, strahlt in die Materie, in meinen Körper, in die Zeit und den Raum, in diesen Tag, in alles, was auch immer auftaucht und wieder geht. Und ich genieße, mir meiner selbst bewusst zu sein. Bin
ganz da. Ich bin der stille Beobachter meines Seins. Ich beobachte einmal meinen Atem. Nicht eingreifen, nichts verändern, nur beobachten. Kommt ein anderer Gedanke, sage ich, jetzt nicht. Jetzt beobachte ich nur meinen Atem. Sobald das mein einziger Gedanke ist, lasse ich auch den los und erlebe bewusst Gedankenstille. Ich bin wieder zurückgekehrt in das Paradies des Jetzt. Bin nur der stille Beobachter meines Seins. Bin wieder ganz der ich wirklich bin. In heiterer Gelassenheit spiele ich bewusst das Spiel des Lebens. Erkenne, alles ist gleich wichtig, gleich richtig. Ich ruhe in meiner Mitte und nehme wahr, was ist. Da ist kein Ich, kein Jemand, nur reines Sein. Als das Sein bemerke ich, wie vielleicht Gedanken, Gefühle, Bilder, Körperempfindungen auftauchen können. Ich bemerke sie wie Wolken, die kommen und die wieder ziehen. Und ich erlaube, dass alles auftauchen kann und darf, was immer jetzt sich in meinem Bewusstsein zeigen möchte, um von mir gesehen, gewusst, gefühlt werden möchte, mit dem Licht meines Bewusstseins durchdrungen und erfüllt und in der Freiheit wieder gehen kann. So bin ich jetzt in diesem ewigen Moment mir meiner selbst und meiner Präsenz bewusst. Der Atem kommt und geht. Das Herz schlägt. Alles geschieht in Zeit und Raum, kommt und geht. Und ich bin ewiger Zeuge dessen, was geschieht. Die Vollkommenheit meines wahren Seins erfüllt und heilt ständig jede Zelle meines Körpers. Und ich spüre, wie mein Körper immer heiler wird. Es gibt nichts mehr zu suchen, zu erreichen, nur noch zu sein. Ich bin endlich im Sein angekommen. Ich trete bewusst ein in die eigene natürliche Vollkommenheit, indem ich das, was ich gerade tue, so vollkommen wie möglich tue und erlebe, wie allein dadurch mein ganzes Leben immer vollkommener wird. Die Vergangenheit ist vorbei, die Zukunft noch fern
und ich erlebe bewusst das ewige Jetzt. Das eigentliche, wahre Leben hat gerade begonnen. Das faszinierende Abenteuer meines wahren Lebens mit diesem wundervollen, gesegneten Tag. Und mit diesem Gewahrsein meiner mir selbst Bewusstsein und dadurch Segen sein, spüre ich, wie dieser Segen, der ich bin, sich in Zeit und Raum ergießt. Alles, was vor mir war in der Vergangenheit, die Vorfahren, die Ahnen, die Zeiten, das Weltgeschehen, das, was in der Zukunft liegt, es dehnt sich aus in Zeit und Raum über diesen Planeten hinaus und doch überall präsent. Und gleichzeitig bin ich ganz bewusst im ewigen Jetzt. Bin sicher und geborgen in dem Segen, der ich bin, unsterblich, unzerstörbar, ewiges Sein, und erlaube, dass in Zeit und Raum in diesem Tag der Segen geschieht, der durch mich als Ich gesegnet ist.